Diese Gösseln wurden mit ganz vielen Zecken aufgefunden. Leider konnten wir für diese Tiere nichts mehr tun. Bei einem weiteren Tier hat noch eine Tierschutzkollegin von uns versucht, die ganzen Zecken abzusammeln, leider ohne Erfolg. Das Tier ist ihr unter den Händen weggestorben. Hier hinter mir sitzt zum Beispiel so eine junge Dole. Wenn ihr so ein Exemplar irgendwo im Garten oder in einem Park seht, bitte sitzen lassen. Es ist alles in Ordnung und die Eltern kümmern sich. Und Leute, was auch äußerst scheiße ist, wir kriegen immer wieder erneute Anrufe von besorgten Findern, die eine junge Dole gefunden haben. Leute, diese jungen Dohlen gehen aus dem Nest und sitzen erstmal auf dem Boden. Daran ist überhaupt nichts Ungewöhnliches. Die Elterntiere sind meistens immer in der Nähe und kümmern sich dann um die Kleinen. Allabendlich wird der Kleine von seinen Eltern gefüttert. Jetzt geht's erstmal weiter auf Futtersuche. Man will schließlich irgendwann selbstständig werden. Und heute Abend heißt es erstmal wieder einen guten Platz zum Verstecken suchen. Da ist er. Ach Mensch, das arme Ding. Soll ich Ihnen irgendwas angeben? Ich hab ihn. Ich hab ihn. Dass der nicht da noch weiter runterrutscht. Da ist nämlich noch, da geht es nämlich wahrscheinlich noch, da geht es nämlich noch runter. Ich hab dich. Ich hab dich.